Boah, was schießt, dass du den Scheiß mitgehst, mein Moor? Mach dich mal weg, Junge, das schnervt. Hey, Sie! Was machen Sie hier? Gehen Sie weg! Nein, warum soll ich nicht weggehen? Ja, weil das mein Busch ist. Ich denk gar nicht echt dran. Ich war zuerst hier. Da schier ich eine freie Chavagne und ich darf hingehen, wo ich möchte. Aber nicht an meinem Busch. Ja, fahr mich doch, wenn du kannst. Ich kann euch hier den ganzen Tag machen. Ich hab Ausdauer. Ich bin ein Schakal. Bitte, Mister, lassen Sie mich in Ruhe. Jeder hat das Recht, sich an diesem Busch aufzuhalten. Das ist mein Busch. Ich will aber jetzt auch hier sein. Fahr mich doch. Das ist mein Busch, bitte gib Sie weg. Ich war zuerst hier. Fahr mich doch, wenn du kannst. Jetzt verschwinden Sie schon. So, wenn ihr jetzt nach rechts schaut, seht ihr den großen Wald. Und wenn ihr jetzt nach links schaut, dann seht ihr eine Giraffe beim Pissen. Boah, ich hab echt keinen Bock mehr. Ob ich mich auf so eine scheiß Idee hierolab mit den Kindern zu machen habe. Boah, ich hab echt keinen Bock mehr. Du meinst schon, dass ich dich hier hinten hören kann, Johann? Hey, Alter, ich bin schneller. Papa, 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 Papa Ich habe keine Lust, den ganzen Tag mit Ihnen zu diskutieren. Da fällt mir ein Witz ein. Treffen sich eine Kuh und ein Kamel. Er sagt, das Kamel ist ja cool. Hey, wollen wir eine Milchbar aufmachen? Du besorgst die Milch, ich die Höcker. Nicht witzig? Aber Milch ist ja sowieso Gift, ne? Haben Sie sich da gerade hingesetzt? Weißt du, wie lange ich erzähle Leben? Ist doch klar, genau. So wie kurz. Da geht aber jemand zum Lachen ins Erdloch. Mister, wo mit dem falschen Huf heute aufgestanden war? Gehen Sie weg von meinem Busch. Gehen Sie auf, ich höre dich weg. Ich sage es nicht noch mal. Ich habe keinen Weg. Der geht mir so krass auf die Nerven. Ich klatsche den jetzt. Ey, Alter, lass mal auf jetzt mit der Scheiße hier. Ich kann das nicht mehr hören. Hör mal auf hier zu lachen. Was soll der Scheiße? Au, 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 au. Junge, was schieße ich das für eine Scheiße Mücke? Bolster, das schnervt, ey. Boin, schießt die Scheiße Mücke weg, Junge. Verschwinden Sie. Verschwinden Sie. Hören Sie auf, mir alles nachzuplabbern. Hört Sie auf, mir alle ich da zuplabbern. Busch ist die Schubel war nicht, ne? Gefließt dann ist die ganze aus dem Häuschen. Sitzen Sie da schon wieder? Das ist mein Busch. Wenn nicht, kann ich länger hier die Busch sitzen, ne? Lassen Sie mich in Frieden. Ich kann von mir schon die ganze Nacht hier sitzen. Was ist das Scheißproblem? Tag und Nacht aktiv. Das gibt's auch. Hätt ich doch gestern nicht wieder die ganze Nacht YouTube-Videos geguckt. Also, ich würd's ja abonnieren. So dass du hier sonقart? Komm schon mal hier. Ma.